was gefällt mir am wasserführenden Kamin. Und da würde ich aus meiner Perspektive erstmal nennen, wenn man einen wasserführenden Kamin hat, also nicht nur einen normalen Kamin, sondern einen, der ans Wassernetz angebunden ist, mit einem Pufferspeicher, dann ist, glaube ich, definitiv zu nennen, dass man Heizkosten spart. Und das nicht zu knapp. Ich habe das in einem anderen Video auch schon mal gesagt und die den Kanal so ein bisschen verfolgen, werden es kennen. Ich habe es geschafft, mit dem wasserführenden Kamin zu 100% zu heizen. Das heißt, es gab einen 1000 Liter Wasserspeicher. Darin habe ich, oder von dem Speicher habe ich das Brauchwasser genutzt. Also Wasser zum Duschen wie auch Heizungswasser. Da war ein Wärmetauscher drin, alles in eins. Und wenn ich 4 bis 5 Stunden pro Tag geheizt habe, konnte ich das ganze Haus damit versorgen. Das ist, glaube ich, ein riesen Pluspunkt.